Salut zusammen! Ah, du bist nicht oben unten. Salut! Nein, heute nicht, heute ist nicht oben rum. Wir spielen mal Division Beta, wie ihr das recht Division mit SCH. Ja, Division. Division den Boden. Ja. Mit dabei der Rocca. Da, Rocca. Hallo. Mit dabei der Loli. Salut. Loli, kein Problem, ich übernehme Und ich, der Didi, und der Vega ist schwul, weil er keinen Bock hat. Also er hat Er heißt immer noch Vagina, aber egal. Nein, Made in Vagina. Oder das, ja. Alter, wie lange geht der Intro? Ja, keine Ahnung. Charaktereinstellung kann ich leider nicht können aufnehmen, weil ich das verpeilt habe. Also, wir sehen da schon mal einen dritten Punkt. Piep, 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 piep. Ah, da ist er ja. Der Rücken easy. Oh! Kann ich den nicht an der Klatsch? Ja, ich weiß, wie er es macht. Er ist ein Arschloch. Er sagt es uns nicht. Wie kann ich in Game reden? Keine Ahnung. Also easy, verpissen wir uns. Wo müssen wir überhaupt hin? Da durch. Na, warte, warte, ich muss da führen. TF-Offizier. Ich check Ja, ich nicht. gehe weiter weg. Ah, da. Zu dem Dude muss ich, glaub's. Einsatzbericht anfordern. Oh, du siehst müde aus. Wenn wir das alle. Und ich sag's ja nur ungern. Hat er jetzt auch einen Nebeneinsatz entdeckt? Ah, ich check nicht, warum ich nicht kumpe. Ja, ich bin Einsatz. Du kannst noch nicht. Wir sind hier in der waffenlosen Zone. Ja, aber weißt du, wenn schon irgendwie über das Ding oder so? Oder? I don't get it. Oh. Sind das alles andere Spiele? Ja. Ja. What the Hallo! Nein, what the fuck? Ich kann mit Ja, der das ist Scheiße aber im lesen. Ich bin da am Lesen. Kampfwente. hell? Wir sind alle gleich aus, ey. Ich weiß. Okay, ich hab gelesen. Ja, Jungs, wieso segeln ihr voraus? Wenn ihr die Scheiße nicht machen? Hä, wo bist du? Ich bin hinter euch gewesen. Wenn es einer macht, lenkt es. Ja, bei mir zeigt es nicht an. Ja, ich kann jetzt mal eine Waffe führen. Ey. Ah, Rocca, drück schnell. L. Jetzt so. L. Ja. Und dann, was hast du genommen, Loli? Technolog? Ah, Technologie, ja. Okay. Eine Fertigkeit Einsatz. Also ich habe Sicherheit genommen. Medizin, Technologie, Sicherheit. Dann nehme ich Medizin. Und wie nehme ich jetzt das? Kannst du nachher auf E legen. E. Dann kannst du mit E nachher ein Spell machen sozusagen. In der Zeit nicht verfügbar. Ja, du musst zuerst rauskommen. Da kannst du Waffen führen nehmen. Wenn du hinter dem Tor bist. Sag doch das mal. So, ja, jetzt habe ich die Waffe. Ja, easy. Was müssen wir jetzt machen? Mission wählen. Da werden wir beschossen, Jungs! Ne, ich schieße. Weil da ein bisschen Waffen Also ich kann jetzt eine Mission auswählen. Wo? Ah, warte, was hast du gesagt? Mit L? Was ist mit dem? Fähigkeit. Ist Fähigkeit. Wir haben ja schon Medizin. eine 0,5 Kilometer Operationsbasis erreicht. Derzeit nicht verfügbar. Wo? Wie du nichts aktivieren, Mann. Ah, dort. Auf E? Aber ich... Schau, jetzt habe ich das Schild Mit vor. Leertaste. Ah, du musst Leertaste Ah, auswählen. Ich kann jetzt das scheiß Schild wieder weg tun. Ah, jetzt sehe ich es anlegen. Ich kann das scheiß Schild wieder weg tun. Kannst du eh drücken? Nein. Hä? Ah, nicht. Ah, So, jetzt drücke ich E. Was passiert? Plus kritische Trefferchancen und sonst noch. Ah, ich habe so eine Art von Radar. Ah, Shift E. Okay, gehen wir. Methode durch, Jungs. Warte, wo ist meine andere Waffe, Mann? 1, 2, 3. Da ja. Alter, wie das lag. Okay. So, jetzt müssen wir die dritte Mission machen, oder? Ja. Also jetzt sind wir in der Open World sozusagen. Aber gegen KIs. Ja. Aber es gibt dann auch PvP-Zonen, wo andere Spieler sind. Ja. Fick die Scheiße! Drücke Steuerung, okay. Haben wir Ich da muss drüben? schnell Steuerung-Tabs machen. Bis mir jedes Mal drauf drückt halten. Und ihr wisst woher. Tastenbelegung. Also Leute, wir gehen Leute verschiessen. Bitches! Ah, fuck. Fuck. Also ich glaube, das sind Zivilisten. Ich glaube, Sind die die da machen uns doch? nichts. Aussen rum. Ah ja. Das sind Zivilisten, Lori. Ich schieße gar nicht auf dich, ich schieße alles gut. Was ist das, hey? Was ist das? Kann ich nicht irgendwie übers Geländer oder so? Doch, Control. Oh mein Gott, Control. Als ob Control selten brauchst, hä? Ja, aber normalerweise ist es ja entweder V oder Leertaste. Okay. Und schau, das Licht geht nicht raus. Oh. Doch, die kann man ausmachen. Hast du echt nicht getroffen oder gar genug? Okay, nein, nicht getroffen. Also ich check Ah, mal immer noch wieder. nicht, was läuft, aber ich laufe jetzt einfach mal. Ja, schau, auf der Map siehst du so ein Dreieck. So ein blaues. Ja. Zu dem müssen wir hin, das ist unsere Mission. Ich habe keinen Plan was, aber Kann man in die Häuser rein? Keine Ahnung. Eventuell. Aber nicht Also so. aber ja, ich meine so wie viel. Ah, mit Leertaschen kannst du in die Deckung. Ah. Dann machen wir das. Bam! Warnung. Markierte Feindhauptquartiere entdeckt. Das kennen wir nicht. BAM BAM! Gegner vor uns! Alter, die Einstellung ist das nicht. Da links. Down. Da ist noch einer. Ich muss auch nur langsamer machen. Ist ja übel. Bei mir scheint das so heftig. Ich check wieder mal. Ist das überhaupt ein Gap? Ah ja. Feindliches HQ neutralisiert. JTF-Leitstelle Kampf informiert. abgeschlossen. Easy gewesen. Was denn? Ist einer gekittet worden von euch? Na, was Hey. kittet? Ja, ist irgendwie zum euch heilen mal, keine Ahnung. Du hast das Schild einfach weggerührt. Ja. Ich tu mal E drücken. Der tut irgendwie ein Radar Ah, machen. kritische Treffenschancen erhöht und Schaden erhöht. Habe ich euch jetzt Fähigkeiten gegeben? Ja, du hast uns sozusagen mehr, machen mehr Crit Damage an seinen Kopf und besseres Schaden so. Musst du nicht lesen, was deine Scheißfähigkeit kann, auf L? Who gives a fuck, ey? Ja, stimmt eigentlich. Aber ich habe da jetzt krasse Waffen Ah, ich aufgelesen. muss Maus nochmal runter tun. Hey. Ja, übel, hey. Machen wir auf Null. LOL, Lolli! Oh! Du hast gerade Ingame geredet drücken. Ja. Ich bin Pistole. Du bist gerade hure leise gerockt. Ich bin ein bisschen laut gewesen. Ja. Jetzt bin ich wieder da, normal, oder? Nein. Aber ich muss Hallo, auch noch hallo, die Maus. Jetzt ist wieder gut. Okay. Aber ich muss auch noch die Maus ein bisschen runter tun, hey. Das ist mir zu schnell. Das ist immer noch schnell, bei 1%. Ich tue mal auf 0. Und ich weiss nicht, wie ich Dings mache. 0 ist mir auch nicht schnell. Ernsthaft jetzt? Ja. Fuck life, ey. Jetzt kann ich Mission wählen. Hä? Jetzt haben wir das ja cleared. Du. Feinde nähern sich von der Straße aus. Wir wissen, dass die Operationsbasis von den Kriminellen belagert wird, die den Madison Square Garden übernommen haben. Wir wissen nicht, Weiss einer, wie ich Dings kann einstellen kann? Was? Dings toggeln. Rechtsklick. Linksklick. Rechtsklick. Rechtsklick zum Zielen. Ja. Einstellungen. Ich gedacht, es wird Anzeigen. Tastenbelegung. Das ist es aber nicht. Andere? Und ja, nicht. Nein, da habe ich keinen Plan im Fall. Ja, dann Kann fuck it. sein, dass es noch nicht drin ist. Ah, Mausglättung? Nein. Also ich kann. Ah, da kann ich noch weiter runter. Maustaste tauschen. 180 Grad Schnelldrehung, what the fuck? Egal, wir gehen jetzt weiter, Jungs. Sicht automatisch zentrieren. Krass. Parkour-Modus. What? Wie hast du das gemacht, Loli? Die Maustaste. So. Ah, wo sind ihr? Ah ja, ich weiss nicht, wie lange wir schon aufnehmen. Egal. Ja, ne. Ja. So, und jetzt Next Mission, oder? Ja. Aber hinter mir zeigt es etwas grün an. Keine Ahnung, was es ist. Was hinter dir? Hast du da irgendeine Waffe liegen lassen? Kann ich eine Waffe liegen lassen? Aber wie kann ich eine Waffe liegen lassen? Ja, du hast mir dort vorne Leute umgebracht, da kann mal von diesen Waffen liegen. Ich habe zum Beispiel auch Shotgun Aber es zeigt aufgelesen. einfach so einen grünen Punkt. So wie unsere Punkte einfach grün. Ja, Ah, hinter doch, uns dort jetzt. leuchtet es ja. Ja, dann, Findet ihr das nicht? Nein, das ist nur für dich. Okay. Da ist ein Weißer. Jetzt habe ich etwas aufgesammelt, Splittergranate. Was hat er da? Militärversion M9. Untersuchen machen kann. Waffe. Ja, das ist eine Plündert. Waffe. Ja, habe ich geplündert. Ah, das zeigt mir Loot an. Okay. Also, geben, let's go. Ach, so ist das. Und normalerweise spielst du das vierte das. Ja. Okay. Kann ich mit Alt umtreiben? Hä? Bin ich beschossen? Hä, aber sind mir jetzt der Typ angezeigt daher? Ja. Jo. Holy shit, ist das mühsam. Ich sehe überall Linien, Meldungen, Scheissdreck. Mit der MP rumsickeln, also wenn er die Waffe 2 für nimmt, sieht am geilsten aus. Du hebst echt die scheiß MP in die Luft. Ja, ist ja normal. Ja, du sprinten. Lappen. Mach ich? Ah ja. Ja, das sieht geil aus. Roli, Fair. nimm die MP in die Hand. Wir sind Zwei. MP-Gang. Was denn? Man nimmt das so vor. Scheiße, was ist los? Kann man irgendetwas fahren oder so? Füße laufen. Ein Hund? Abschießen! An umgebracht. Doch nicht schnell! Ah, wenn wir Er immer muss drauf schießen. Dings drücken. Ja, Sie kann man können irgendwie- Emotions benutzen, indem sie bestimmte Tasten benutzen. Was? Das ist weg. Ja. Ja, bestimmte Taste. Keine Ahnung. Vielleicht eben das Klatschen und so Scheiße. Ja. Pennsylvania Plaza. Okay. Ja, jetzt. Kann man Was? Zivilisten töten? Nein, das hast du versucht. Der Aber Hund ja, ist auf schön. jeden Fall gegangen. Ich habe nichts, was Sie Oh, wollen. was macht der? The fuck? Ist da noch Loot rein? Nein. Zentrale, hier ist Division-Agentin Faye Lau, bevollmächtigt Faye und Lau. autorisiert durch Präsidentenverfügung und Directive 51 als Teil der Operation Answer, Phase 2. Wer Sie auch sind, wir werden massiv angegriffen. Ich weiß nicht, welche Art Hilfe Sie. Zweimal Wir Leertaste. nehmen alles, was Sie haben. Aber ich kann ja echt X drücken. Wir retten Outrun, Ihnen den Arsch. Kollege. Ah, ja, Vergessen Sie Mann. auch, dass Sie auf keinen schießen, der Ihnen helfen will. Nutzen wir den Ende. Scheiß auch aus. Okay. Da läuft anscheinend eine Party. Achtung! Wechsel auf lokale JTF-Frequenzen. Einheit 43. Hä? Granat? Agenten, Werkzeug die Sie entdeckt. wissen, sind als Rückendeckung zu Ihrer Stellung unterwegs. Oder auch Zeit, dass Hilfe kommt. Schaffen Sie sie sofort her. Foster, wir brauchen Wäre das Unterstützung auf der Splitter Treppe. Martinez, zur Flanke. Los, los, los! Da ist das Werkzeug bei mir. Rocca! Rocca. Rocca, hinter dir ist noch das Werkzeug, das kannst du Ja, looten. dann wartest du bitte. Oh, sorry. Das ist so mühsam. Feinde markieren, wie Leute sind. Ah! Ich bin im Smoke drin, Jungs! Oh. Ist einfach weit hinten auch noch her. Oh mein Gott. Du hast gerade Ingame geredet, Rocca. Ich mach gar nichts, ich drücke nichts. Ich kann nicht mal zielen, Alter. Ja, auf weite Distanz musst du den fair führen nicht. Ja, die anderen. Aber ich meine, weißt du, ich sehe einfach den Smoke. GG. Ich kann nicht mehr care. Weißt du, das ist so irgendwie gut. Weißt du, was ich meine? Das Game ist immer noch zu laut. Ja. Jetzt mit im Fight noch schnell die Musik ein bisschen runterschrauben. Bis ich der Kill, Alter. Headshots. Hä? Das ist ein Pole, das ist. Alter, der stirbt nicht. Ja, vielleicht schiessest du auf einen Kollegen? Hat er einen jetzt grünen zeigt er Balken? sogar Punkte an. Jetzt ist er tot. Der braucht verdammt lang, bis er sterben. Holy shit. Es sind noch acht andere an dem Kampf. Hä? Ich fuschen! Ich fuschen! Mit was? Mit dem Maustaste, ich fitze mit dem Schild auf! Die Lage da draußen ist jetzt unter Kontrolle. Mein offizieller Bericht? Die Division hat uns den Arsch gerettet. Danke für die Meldung, Einheit Bravo. Kein Problem, Schön, dass Sie bruh. es geschafft haben. Bleiben Sie wachsam. Wir Ja, müssen Loot die Basis bekommen. wieder aufbauen. Ich Gehen Sie bin ruhig Was? weiter. Reparaturholster. Ich habe endlich ein Was macht Transportmittel und das? bin auf dem Weg zu Ihnen. Gehen wir Objekt dann. plündern. Ja. Handstop plündern. Beanie plündern. Keine Ahnung. Jetzt habe ich ein Cap. Wie lege ich jetzt den an? Inventar ein. Inventar. Charakter. Oh nein. Taschen. Hat doch eine Aussehen. Basis hier. Beanie. Anlegen. Einfacher Parker. Ah, ich kann Zeug abziehen. Was ist Lolli? Wo ist das? Übersicht 3. Lolli? Waffen. Basis. Handstop. Was? Was haben wir denn? Und F drückt. Hey! Der Rock ist ja draußen, komm auch wieder raus, Lolli. Ich bin da. Warte, komm noch. Warte, wo seid ihr? Da. Hinter dir. Ah, shit, da. Wir werden jetzt echt verschwinden. Ah, okay. Ja, da ist jetzt jeder für sich allein anscheinend. Ja, sieht so aus. Persönlicher Raum. Also, ihr werdet mir angezeigt. Jetzt kriege ich da. Agent, wir müssen die Basis wieder Ja, aufbauen Intro. und wir müssen die New Yorker Überspringen, Freiheit hä? ihrer Stadt Nein, ich muss Ja, aufnehmen. ja, du Die schon, Basis ja. hat viel Potenzial, aber im Moment ist sie ein Schrotthaufen und wir können sie nicht bemannen. Um den Laden auf Vordermann zu bringen, brauchen wir Leute, die wissen, was sie tun. Alter Mann. Ärzte zum Beispiel. Da ist eine Virologin, Geh, fick die dir das den Kopf, Feldlazarett ey. am Madison Square Garden leitet. Aber die ganze Gegend ist im Arsch. Lager öffnen. Mit ihr kriegen wir die medizinische Abteilung zum Laufen. Ohne sie. Der JTF Lager ist leer, leg doch Eier. Ach, laber nicht so lang. Überspringen, ey. Auffüllen. Ah, nice. Danke. In der Kiste Beete. aufgemacht, Kiste zugemacht, ich bin voll. Waffenhändler. Was hast du da krass? Wie viel? Ich habe gar kein Geld. Das ist nicht die Scheiße. Was ist Geld? Welches wo? Wie? Was? Wenn du eindrückst, das Credit. Das SPS vielleicht? Ah nein. Das D, wo durchgestrichen ist, so wie Ja, ich da habe 34. Yeah. oben. Ja. Ja, Fresse. So. Ja, gehen wir go fighten. Fuck auf den Scheiß. Ja. Da kann man da etwas machen spezielles. Warte, du musst in Betriebnahme der scheiß Basis machen. Du musst alles ein bisschen annehmen. Du musst so PCs auffahren. Den Ursprung des Virus erforschen und Vorräte heranschaffen. In erster Linie für die Zivilisten, aber auch für uns. Du hast überall jetzt in dieser Base Nein. drin ein Ausrufezeichen. Und dort musst du einen Scheiß auffahren. Hat schon bessere Tage erlebt. Ja, Technikflügel, wunderschön. Wird er sicher noch einige Asse im Schön, Ärmel haben. schön. Was ist das denn? Ehemaliger Hä, da bin ich ja schon gewesen, Er weiß auffüllen. mehr, als man erwartet. Ich halte ihn für sehr Einkaufen. Ah, die, die so blinken auf der Map. Mhm. Ah. Die Ausrufezeichen. Ah, ja. Okay. Da musst du den PC auffahren. Ah, das ist die Mission hier. Der Sicherheitsflügel benötigt Aufmerksamkeit. Und wir brauchen Captain Benitez. Gut. Er kann die JTF mobilisieren und uns mit den nötigen Informationen. Feiloi im Eingang. Bei mir fehlt noch eins. Hey, hören Sie. Ich werde nicht mit Ihnen da rausgehen können. Nicht mit diesem gottverdammten Bein. Ich tue, was ich kann von hier aus. Weiss einer eigentlich die Story von dem Scheiß? Nein. Also doch, irgendeine Seuche ist ausgebrochen und jetzt ist Anarchie. Szenario habe ich mein Leben lang trainiert. Aber das hier ist noch weit schlimmer. Anarchie ist immer gut. Ups, habe ich schon wieder übersprungen. Also ich gehe jetzt raus. Ja. Warte, ich da noch auffüllen. Oh, Kann ich schon. Ah, ist das Fail auch? Madison Feldarzt muss ich jetzt suchen. Also ich bin wieder draußen. Ich bin am... Ah, kann ich warten, kann ich überspringen. Warte, Ah, ja. musst du auch zu dem Feldrad zurückgehen, Loli? Fail auch am Eingang treffen muss ich. Ah ja. Feldlazarett. Ach, wenn er jetzt automatisch läuft, so ein Also, Idiot. ich kann jetzt einmal Schiss machen. Da haben wir jetzt Einstellungen, Tastenbelegung. Mhm. Ah, die musst du alle selber belegen. Was? Ach schon, Ah, ja, das ja. schießt mir jetzt an. Ja, die Emojis. Emojis. Emoticon. Bist du ein Emoticon? Krass, irgendwie ist bei euch so die Punkte angezeigt. Zahlreiche Feinde, Agent. Wenn ihr so in der Oh, Wand- zahlreiche Feinde! Raid! Oh. Oh shit! Sie in der Basis. Als Jo, ich bin low. Kannst du drücken. Warte, ich drücke E. Ja, aber du tust uns neues Schaden erhöhen. Kritische Ja, Trefferchancen. Hä, das ist ja hure behindert. Nein, du tust uns helfen. Ja, aber ich muss mich ja heilen. Ja, das kriegst du vielleicht erst später im Skill. Der oben ist ein Feind. Schiessen ab! Ja. Ich darf mal rein. Alter, wie das läuft. Der Feind ist. Oben 2, 5, 4, 5. Witzig, wie sie gar nicht geschossen. Ha, ey! Der verbumst! Doch was von nicht nötig gewesen? Ja, doch. Nein. Wenn Sie mir Zugang zum Sicherheitssystem verschaffen, Was? könnte ich Kendalls Leute. Aufenthaltsort finden. Nachladen. Du hast gerade E gedrückt, sorry. Ja. My bad. What the? Ja, like 3000, ey. Oh, nice. Das nenne ich ein PC. Also es ist. Drin. Mal sehen, was ich finde. Sehen Sie die Bilder Ah, der das ist die Überwachungskamera. Halte G um also Granaten, spezielle Granate. Okay. Nur deshalb sind sie noch am Leben. Aha. Super. Gehen wir weiter. Let's go. Bleibt dein Leben jetzt so? Hä? Öffnen. Kannst du nicht die Türe aufkicken, ey? Oh, lame. Auffüllen? Ja, ich kann mir das Medipack reinfitzen. Ja, mach ich mal. Aber wenn du stirbst, was passiert dann? Ja, keine Ahnung, aber ich bin wieder full life fast. Am Anfang jetzt geheißen, es sind zu viele Gegner drin, hey. Boah. Können Sie sie ohne Gefahr ausschalten? Was kann man ohne Gefahr ausschalten? Ich höre Gegner. Wir sind ja da im Stadion. Oder vorne Gegner, ganz Haufen. Fuck life, bitches. Oh, ich zähl wieder. Headshot, bitch. Wir hätten uns können auch wahrscheinlich. Sterbt immer noch nicht, Mann. Spray Control, nice! Ich sehe nichts mehr. Oh, sie werden mir anzeigen. Los Jungs, rushen! Jungs? Oh shit! Oh. Komm zurück. Mein Schild ist kaputt. Ich muss schnell die Batterie wechseln. Da kommt einer mit so. Du hast wieder in-game geredet. Ich drücke nicht im Fall, genau dann, wenn ich rede. Das Mikrofon ausschalten gehen. Ja, musst du ihn ausschalten. Okay, jetzt ihre Regel das schon. Einstellungen. Da, ja. Ich glaube, das sind Elite-Mobs. Wieso ist die scheiß Sound immer noch so laut? Kann ich das ausschalten? Unter. Ah, Mausglättung. Also Belegung, Video, Grafik, Benutzeroberfläche. Also ihr den Sound auf 0% und es ist immer noch laut. Was? Ah, ey, Bitch. Mikrofon hat. Alles mal gemacht. Jetzt Ah, sind sich. sind wir fertig? Good job. Ja. Das ist bei auch so komisch stumpf. Ja, eigentlich schon. Weiß nicht. Was hast du gemacht? Ups. Oh, laut. Neue Händchen bekommen. Alter, nimm das Zeug auf. Ah, ich has schon. Und jetzt? Das mit der Maus müssen wir dann vielleicht eigentlich abchecken. Da, Ausrufezeichen. Aber dort bin ich auch gerade komisch. Oh, ich kann eine Rüstung bekommen, irgendwas. Das jetzt anlegen? Nein. Ich kann es auch an der Hure unten, keine Ahnung im Fall. Ja, ich habe auf 10, das ist mir immer noch hure laut. Aber ich kann jetzt nicht raustoben, außer nicht durch die Aufnahme beenden. Mach doch schnell. Okay. Kurz Unterbruch.